Ah, was machst du schon da? Ja, sag einmal, Entschuldigung, ich wohn da. Nein, ich mein, du bist doch beim Yoga. Susi ist krank, Yoga fallt aus. Und du, wo möchtst denn du hin? Ja, auch so was Ähnliches wie Yoga. Ich geh schnell zum Nachbarn auf ein Entspannungsbier. Entspannungsbier. So, so. Du hast aber zwei Flaschen in der Hand. Ja, eine für mich und eine für den Hans. Alles klar. Als ob der Hans nie ein Bier daheim hätt, gell? Ja mei, dann gib halt heut ich einmal eine aus. Ja, sicher, a halbe, wer's glaubt. Ja, du scheinst nicht. Du glaubst mir eh nie was. Ja, wir auch. Das gibt's doch nicht, ey. Was suchst du denn? Nix. Aha. Das nix. Das sind die zwei halbe, was du neben der Tür deponiert hast. Sind die auch für den Hans? Ja mei, auf zwei Haxen steht man halt besser. Und auf alle Viere kommt man besser wieder heim, oder? Das ist die neue Yoga-Figur. Kennst du die nicht? Verreckter Hund, mehr sag ich nicht. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.